Ciao zusammen, heute bin ich mit euch nochmal beim TIS. Wir schauen noch die Bauernregeln an, weil da sind immer noch Fragen offen und die werden wir heute definitiv klären. Heute frage ich ihn, ob Frösche lauter quaken, wenn es Regen gibt. Jetzt habe ich die generelle Frage an dich. Spüren Tiere, wenn sich beim Wetter etwas verändert? Es sind nicht nur Tiere, die das Wetter spüren oder den Wechsel. Es sind auch wir Menschen. Die einen tun das Knie weh, die anderen haben Kopfweh. Und dann gibt es auch viele Tiere, ja, die merken, wenn ein Erdbeben kommt oder wenn es kommt kaputt. Und das ist sicher so. Da sind wir ja speziell bei den Fröschen. Quaken die lauter, wenn es Regen gibt? Ja, die Frösche quaken schon vor allem lauter, wenn es um das Paaren geht in der Paarungszeit. Aber auch zur Nacht, weil sie zur Nacht unterwegs sind und dann sind sie dann noch lauter. Also sind die Frösche so nachtaktive Tiere hauptsächlich? Genau. Und wenn man zur Nacht unterwegs ist, ist das noch nicht eine Bauernregel, wo man dann damit den Regen voraussagen kann. Jetzt nochmal zu den Bauernregeln. Dann ist die so nicht wissenschaftlich belegt? Nein, das kann zwei, drei Mal zufällig so vorkommen sein. Aber dass man dann daraus eben eine Wettervorhersage macht oder eine fixe Regel daraus zimmert, das kann man so nicht sagen.